EIN DUMMES ARSCHLOCH EIN DUMMES ARSCHLOCH Fick niemals ein dummes Arschloch EIN DUMMES ARSCHLOCH Fick niemals ein dummes Arschloch Fuck Oh die Scheiße! EIN DUMMES ARSCHLOCH Was machst du mit meinem Auto? Ich komm gleich runter! Fick niemals ein EIN DUMMES ARSCHLOCH Halt's Maul du Schlappe! Du kannst den so... Scheiße EIN DUMMES ARSCHLOCH EIN DUMMES ARSCHLOCH EIN DUMMES ARSCHLOCH EIN DUMMES ARSCHLOCH Ohhhh Uuuuuhh! Scheiße! Warum kriege ich die nicht aus meinem Kopf? Geh weg! Du scheiße! Ich will dich vergessen, Dennis. Da hinten, das Haus! Ey, es ist klein! Boah, krass! Oh Gott! Oh Gott, wie kommen wir wieder runter? Nie mehr! Hallo! Sag mal, kannst du nicht lesen? Da, das Graffiti, da steht Nazis raus, also verpiss dich! Boah, ich schnauze mal im Zecken, Ole! Ja, ich will zu Dennis, ist er da? Das geht dich einen Scheißdreck an, okay? Verpiss dich, du Adolf Schlampe! Ich will mit ihm reden! Ey, du kommst hier nicht rein, okay? Lass mich mal bitte durch! Aua, verpiss dich! Was soll das? Ey, klar, verpiss dich oder ich halte dich bei dem Bullen an! Ole, komm runter! Ey, ist okay! Ne, ich glaub nicht! Dennis! Na? Hast du wieder gesoffen? Bitte, Dennis! Ich will doch einfach nur mit dir reden! Komm schon, Mann! Einmal kurz mit zur Werkstatt kommen! Einmal kurz quatschen! Ne, danke! Dennis! Lass mich in Ruhe! Ey, ich geh hier erst weg, wenn du mitkommst! Zum Schraubschlüssel! Hier! Kim, jetzt sag irgendwas! Komm, irgendwas! Okay, Öl! Öl! Hier! Scheiße, Mann! Guck dir mal mein T-Shirt an! Das ist jetzt voll versift, das kann ich wegschmeißen! Erst heulst du mich voll, willst du mir irgendwas erklären und dann schleppst du mich hier in die Werkstatt, um so eine alte Karre zu reparieren! Ja! Sag, was soll denn das? Hä? Lass dich doch erstmal durchchecken! Ja, ich weiß, ich hab ne Macke! Hey, Glückwunsch! Aber das mit dir, das ist halt... Kim, das ist vorbei! Ich nerv dich nur noch, ne? Ja, kein Wunder! Ja, kein Wunder! Ich nerv mich ja selbst! Mann, mein ganzes Leben nervt! Weißt du was? Mit der alten Kiste hier... Ja, was? Wollte ich eigentlich immer abhauen! Ja, einfach mal abhauen! Das hab ich mir so vorgestellt! Mann, ich schraub da schon seit zwei Jahren dran! Super! Sie hat mal meinem Opa gehört! Und? Dann hau doch ab! Na los! Gute Reise! Ja! Gute Reise! Mann, ich schenk sie dir! Hier! Was soll das denn jetzt? Mann! Ich liebe dich! Du Idiot! Das ist echt schön hier! Das ist echt schön hier! So, am Fluss! Erholst du dich! hier vom Ausländer klatschen? Hä? Hier! Hey! Ich lass mich nicht kaufen! Mann! Mann! Schenkt ist geschenkt! Mann! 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 Will! Mann! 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 Untertitelung des ZDF, 2020